Ich hab grad meine Katze gefickt oder sowas. Ja. Herzlich willkommen bei Baba J und zwei andere Vollidioten, Jersey und der Andigi. Und Leute, wir sind bei Fall Guys! Yo Bitches! Der Andi versteht nicht so gut Schweizerdeutsch, darum rede ich mal Hochdeutsch jetzt in dem Video und ja, ich hoffe, es ist okay für euch. Und jo, also viel Spaß mal, Peace! Yeah! Yeah! Sieht aus wie ein Bastard. Warum bist du ein Pferd? Warum bist du ein Streusel? Keine Ahnung. So. Meide dich zu schnappenden Türen und renne zur Ziellinie. Yeah. Pisst euch. Yeah. Sind die dumm? Nein, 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 nein! Ich verliere! Nein! Nein, Nein. Jetzt kommt es hinten. Ah. Nein. Okay, komm. Verpisst euch, ihr kleinen Drecksäcke. Come on, I can do this. Oh yeah, I can do this. I can go to the Ziel. Go, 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 go. Yeah, hey. Yeah. Ich qual mich nicht. Durchsliden, durchsliden. Nein! Nein! Ich bin runter, ich bin raus. Ich bin raus. Ich bin drin! Ich bin raus. Ich bin drin. Yeah! Und da kommt Ziel, Bruder! Oh mein Gott, der hat's gerade noch so geschafft, Andi. Das kenne ich auch nicht. Was ist ja, das? Das kenne ich noch. Okay. Da habe ich noch nur einmal gespielt. Ah, das okay, ist Parkour! Das da ist muss Parkour! man zwei Runden laufen. Bruder, das sieht aber geil aus, Mann. Das sieht übelst nice aus. Ja. Das einfach war ja so spacige Scheiße, ja. Alter. Ja, okay, wir haben verstanden, dass die Strecke so ist. Jo. So. Wie klettert man? Ich weiß es nicht. Einfach springen, Diggi. Nee. Also ich weiß nicht, wie man springt. Also wie man klettert. Ah. Wie klettert man, Bruder? Ja, ich will auf Tastatur. Ja, ich hab Jay gemeint. So. Diggi, ich weiß es nicht. Ich bin einfach vorgerannt. Aua! Au! Come on! Scheiß Laser, Mann. Okay. Ah, Bruder. Alter, come on! Ich bin Erster. Yes! Ja, komm doch! Yes! Oh. Nein, nicht zurück! Uhu. Okay. Oh! Bam, erste Runde. So. Au. Ich weiß nicht, wie man klettert, deswegen laufe ich außen rum. Nein, dieser Laser, ich bin in der Ecke, ich bin stuck! Au, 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 au. Ja, steh doch mal auf! Ich bin ja ausgetrickst. Tschüss! Aua! Nur das hinten schleudert dich nach vorne. Nein! Das schleudert dich nach vorne. So. Da ist doch die Ziellinie, yes! oder? Nein, ich bin raus! Qualifiziert, Bitch! Junge! Ich war stuck! Ey, Digga, Schmutz! Ich liebe noch. So ein Rotz, Alter. Wer kommt auf die Idee auf Wettrennen? Ja, hä? Ich check das. Der hat bestimmt gestern gespielt, hat trainiert, der wusste, dass wir heute Ding kaufen, Fall Guys. Hä? Achso, ihr müsst durch so einen Ring springen, ne? Jo. Ja, wo sind Ringe? Ja, irgendwo, Diggi. Ah, ja, genau, so wie man sich festhält. Mit Viereck oder was? Mit RB, R2, genau. Ah. Ich hab nicht einen Ring. Aua. Hey. Ach, Ich guck euch beiden einfach zu. Oh, ich will den haben. Ich will den haben, den Pokémon. Die sind alles gut. Nein! Fick dich! Fick deine Mutter, du Wichser! Ah, Ich hab zwei Ringe, genau. Einen goldenen. So. Okay. Komm, Bruder, den Ring kriegst du. Oh, Schmutz. Versuch einen goldenen zu nehmen. Da. Noch drei können weiter. Da vorne ist ein goldener. So. Da kriegst du 5 Punkte, glaube ich. Oh, Ja, ich hab direkt. Komm, komm, komm! Push dich! Die anderen ziehen's zu ihm. Schmeiß die weg, schlag die. Keine Ahnung, mach irgendwas. Man kommt da nicht hoch. Scheiße, Alter. Zwei Leute können Wenn noch der rein. schiebt, wenn der schiebt, musst du. Ja, jetzt! Die goldenen. Nein! Er hat's geschafft! Hä? Nein. Der andere war als erstes. Schmutz. Au. Ja, nein! Solche Schmutzspieler. Ja, schauen wir halt Andi zu. Ich hab von Anfang an gesagt, Fall Guys ist eine Scheißidee. Ach, jetzt müssen wir dem Schmutzkind zusehen, ey. Ja. Halt's Maul, Schmutzkind. Ja, unten. Hey Andi, was machst du denn für ein langes Gesicht? Nach rechts. Rechts. Ja, Opfer. meine Damen und Herren, wird er es schaffen. Nein. Bring doch einfach doch. Das sind alles Fall Guys Profis. Der Typ hat gestern schon gezockt, der wusste, wer Deine kauft. Mutter ist ein Fall Guy Profi. Meine Augen sind immer groß, warum? Ja, Immer habe ich irgendeine Stimme mit selber großen Augen. einfach Mesut Özil gewonnen. So, jetzt aber Chat. Was für Chat? Das schneide ich wieder raus. Freunde, so, mit Ansage. Ja, jetzt werden wir alle Endgame. Ah, nee, ich flieg jetzt schon raus, weil ich das schon wieder sehe. Okay, das war damals einer meiner Lieblingsstrecken. Jo. Ja, die ist nicht ganz nice. Da kann man doch auch irgendwie einen Bunny Hop machen. Bunny Hop? Oha. Oder du lässt dich halt Nicht vorhauen. Hui. Ja, stimmt. Ja, aber ich hab keine Ahnung. Hui. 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 So, No, nee, jetzt. So. Da muss man. No. So, Hoch da. Rüber da. So jetzt Durch aber. Rein. Easy, Mann. da. Easy. Also wenn ich da jetzt nicht qualifiziert werde, Ich werde es nicht. Ich bin zwar vorne, aber trotzdem. Versuch in die Mitte. Da gibt's ja auch so einen kleinen Trick. Jo. Ja, ich werde komplett ausländern. Ich würde Ah, ausländern. der Trick Scheiße. funktioniert nicht mehr. Ja, Nein. funktioniert. Nein, ich bin runtergefallen. Nice, der Trick funktioniert ja wirklich doch, Alter. Einfach Vollgas durchgespielt. Welcher Trick? Der Trick ist erst ab 18, Bruder. Gesundheit. Gesundheit. Nein, fick Nein. dich runter, komm on. Nein. Bruder, das ist dein Ding jetzt. Nein! Und jetzt rein da. So. Yeah. Ja, Diggi. Jetzt fliegt aus dem Game. Mit 4 kann man ja so einen Hechtsprung machen, ne? Jo. Ja. Warum winkt der Wichser? Weil er ein Wichser ist. Was ist das denn schon Was ist das? wieder? Was ist das? Das kenne ich auch nicht. Sind wir hier auf Mallorca? Okay. Hä, was ist das? Hä? Oh. Einfach Kürbisse, Alter. Okay. Hä? Hä? Was? Das Okay, man macht muss gar hier keinen auf die- Sinn. Das macht keinen Sinn. Wie, wohin, Diggi? Hä? Hä, das hat so ver... Okay. Ich hätte das Einfach auch gesagt. rein ins Ich Loch, gehe rechts. Diggi. Ich renn einfach rechts rein. Ja, rechts ist, glaube ich, die. Hui. Hä? Wow. Hä? Und Was jetzt musst du machen? Ich gehe einfach ins Grüne rein, keine Ahnung. Jo. Da, wo jeder hingeht einfach. Hä, das sind alles Profis. Die kennen die Map alle. Nein, nicht alle auf einer Seite. Doch. Okay. Hä? Sogar. Ja. Au. Okay, easy. Ich krieg so ein Nein. Ding geschossen. Ich hab einen Hammer. Presslufthammer in die Fresse bekommen gerade, Alter. Hä? What the fuck? Wie Bruder, komisch ist das? Ich bin endverwirrt. Hä? Okay. Sieht gut aus. Sieht gut aus, Freunde. Nimm den Huhn. Hä, was ist das für eine komische Map? Aha! Wie soll man jetzt hier hoch? Ah, verstehe. Ich Nein! weiß nicht. Ich bin wieder am Anfang? So. Ich hab am Anfang zurückgesetzt. Also nicht am Anfang, keine Ahnung, wo ich bin. Okay. Acht Leute sind schon. Ja, ich bin drin. Keine Ahnung, ich bin drin. Ja. Ich bin auch drin. Das hat mich voll verwirrt. Hui! Ui, wir sind alle Qualifiziert! drin. Nice. Hä, das war voll komisch. Ja, aber es hat voll geil, Mann. Oder what the fuck? Man kommt da überhaupt nicht klar, aber es ist geil. Der eine Master Chief. Einfach endverwirrt. Hä, das war voll komisch, aber hat Bock gemacht. Ja, es war übelst nice. Und nur noch 28, Was war man, easy. das? Ah, Ja, du wir müssen musst die einfach nur die Dinger platzen jagen. lassen. Ah, okay. Easy, Ja, oder? schon. Direkt auf Beenden gehen. Die Map habe ich, glaube ich, auch schon mal gespielt. Okay. Ja, ich nicht. Na, ich hätte direkt weggeschossen, ich geb auf. Ey, du Hurensohn! Oh, Hier Nein. sind so viele, wie soll man hier was bekommen? Ey, ich hab mich beein! Ey, ich Ich hab viel verpiss zu mich hier, Mann. Ich geh Ja, woanders hier hin. sind viel zu viele. Aber die sind nur da gefühlt. Ja, natürlich. Ich hab nicht mal einen! Ich habe auch gerade mal drei. Ich hab auch grad mal drei. Aua. Hä? Ich verstehe das. Jawohl, ich hab einen. Was ist das für eine Scheiße? Du Hurenkind! Ach. Hä? Wer wollte Ah. Vollgas spielen noch? Du? Ich hab immer noch nix. So, 9. Ich flieg links, rechts. Wo muss ich denn hin? Aua. Hä, wo sind denn hier welche? Denn Ich sehe hier keine mehr. bei dem ersten sind wir welche. Guck mal, wie Ratten. Alle drei auf einmal hier. Hi. Alter, ich hab Eins, erst ja, 9. ich hab's geschafft. Digi. Ich hab's geschafft. Ich hab erstmal 7. Es 10. kannst du doch. Ja, Ja, genau. Runde beendet. Schon wieder ein Anfang. Ausgeschieden. Ja. Ich hab's geschafft. Ja, ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich hab einen kleinen Schwanz. Da, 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 da. Hey, ich hab am Ende so viele bekommen. Das war so Ja. schwer. Ich war der Vorletzte. Kleiner Lucky Hurensohn, ne, du Nuttenkind. Wer ist denn hier rausgeflogen? Deine Mutter. Ach, sorry, ich musste kurz meine Frust rauspissen, Alter. Jetzt Finale. Meine Fresse, wie oft fliege ich. Ach. Was ist denn das jetzt schon wieder? Das gibt's schon länger. Jo. Keine Ahnung, Mann. Ich hab, glaub ich, ab Season 3 nicht mehr gespielt. Gibt es da auch noch diesen Schwanzclown da? Das gibt's auch noch. Schwanzclown, Alter. Das Outfit ist scheiße, ich brauch was anderes. So. Man Wir kann haben auch 2 Runden gespielt, ich bin schon zweimal ausgerastet und hab's nicht einmal ins Finale geschafft.